Näher! Hier muss doch en Weg ossi geben. Es gibt keinen Ausweg. Nur der Gedanke ans nächste Leben. Das wird wohl ein Schmäh sein. Huch gar net hin, der hat en Poscher. Kennst mich vielleicht net, aber bald beherrsch ich die Welt. Bist denn du für ein Koffer? Ah! Gehn mer's an. Arschloch! Nein, ich kann gar net hinschauen, der soll aufhören. Ich mach das schon, kein Problem. Hopp.